Viel besser. Ich laufe auch wieder aussen rum zum zweitletzten Turm. Nein, Zombie kommt nicht. Okay. Ah, du kommst gar nicht durch. Gott sei Dank. So. Oh! Oder doch? Okay. Das sollte jetzt eigentlich gut sein. Hoffe ich. Boah, der Lärm, ey. Ja, nein, ich glaub, für uns sollte es wieder nicht zu laut sein. Ah! Letztes Schwert. Eigentlich. Es geht fast noch. Nein, nein, sicherer ist es sicher nicht. Hey, so voll am Durchdrehen sind sie. Okay, Turm Nummer 3. Halleluja. Fehlt noch einer. Und dann muss ich schauen, wo es sonst noch Spawners hat. Oh, aber wisst ihr was? Jetzt, die gehen mir sowas auf den Geist. So auf den Geist. Wo sind wir? Warte, jetzt wo muss es sein? Da ist es doch. Hey, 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 hey! Jetzt bleib mal easy! Wo sind sie denn? Ah, da, okay. Oh nein, oh nein. Das ist schief gegangen. Ah! Ich glaube, ich habe alles verloren. Ah. Ah, ach komm, ich mach neu. Ah. Hätte doch ein bisschen weiter weg sollen, hä? Ich hab jetzt gedacht, das langt. Tja. Gehen wir noch rasch schauen, was ich angerichtet habe. 8. Ja, das ist gut. Okay. 4 Schwerter, 2 Pickel und 2 Schaufeln. Hätte ich gerne noch ein bisschen Fackeln. Das habe ich, glaube ich, eben keine mehr rum. Zombiefleisch will ich nicht unbedingt. Ah doch, voll easy. Okay, gehen wir schauen, was wir so angerichtet haben. Weil ich glaub, der Creeper hat mich schlussendlich getötet. Was ich super finde. Dann hat er gerade alle anderen rundum auch noch weggesprengt. Also, ich hoffe mal, es sieht jetzt ein bisschen leerer aus und es ist nicht mehr so laut. Ich habe leider meine zwei anderen Dynamit auch verloren. Aber pff, das ist mir egal. Mir kommt es nur... Ah, falsch. Mir kommt es nur auf den Fortschritt drauf an, den wir machen. Das allein zählt. Oh, Halleluja, nein. Halleluja, nein. Ah. Nein, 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 nein. Lass mich rasch ein bisschen regen. Ah, oder auch nicht, hä? Ah. Ah. God damn it! Ich probiere es jetzt mit reinrennen, sammeln, ausbauen. Und sonst gebe ich es wirklich auf, lasse das Zeug alles kaputt gehen. Ungern, aber ich kann nicht anders. Jetzt habe ich immerhin wieder ein paar Fackeln können setzen mehr. Das hält jetzt wieder ein bisschen vom Spawnen ab. Bin ich zufrieden. Jede Fackel ist wichtig. Ist okay. Stein habe ich genug, Holz habe ich genug. Ich kann meine unendliche Ausrüstung machen. Leder habe ich noch genug. Okay, los. Ah, nice. Da bin ich so gut wie sicher. Wenn ich's aber schaffe. Nein! Oder totaler Marsch. Oder totaler Marsch. Oh, Halleluja. Okay. Also gut, ich will ein bisschen Rüstung haben, dass ich dort runterkomme. Aber wir schaffen es so, würde ich sagen. Die Türen machen mir einfach Sorgen, weil wenn ich die eine könnte aufmachen und durchschlüpfen. Andererseits, wer schlägt dann in die Türen rein? Ich meine, es sind 100 Pro Zombies auf der anderen Seite. Okay, das Schwert hätte man vielleicht auch sollen machen, hä? Ah, komm, whatever. Jetzt werde ich wahrscheinlich noch ein paar Mal sterben. Mal schauen, die einen Versuche kann ich auch rausschneiden. Okay, wie sieht's aus? Wir sind noch da, hä? Alle. Schlechte Idee gewesen, sehr schlechte Idee gewesen, sehr schlechte Idee gewesen. Okay. Nochmal. Oh, falsch. Ein Schwert. Sollen wir ein Schwert mitnehmen? Ja. Na. Lass mich durch. Es ist 12. Habe ich Glück gehabt, dass er mich nicht gebissen hat. Die sind despawned. Okay. Und ich habe nicht gewartet. Nicht, dass ihr denkt, ich habe da irgendwelche Cheater-Tricks angewendet. Voll nicht. Okay. Ja, da können wir gerade nachher schauen. Jetzt machen wir es uns zuerst da mal einigermaßen gemütlich. Das brauche ich nicht, das brauche ich nicht. Yes, den lege ich gerade an. Es liegt da sonst nur ein Schwert, sehr schön. Wieso habe ich ein Hoe dabei? Egal, auf den Rest kann ich verzichten. Ja, auf den Rest kann ich verzichten. Mal etwas fretzen. Dann würde ich sagen, reissen wir mal die Eisentüren ein. Mal schauen, was da hinten dran so ist. Yo, Dog. Nice. Hä? Okay. Oh, nice, okay. Wir haben's geschafft, Leute. Wir sind sicher. Ich habe sogar ein Iron Ingot bekommen. Wow! Noch eins mehr und ich habe ein Eisenschwert. Okay, was lasse ich da? Bücher braucht man nicht, die brauche ich nicht. Das kann ich brauchen zum Brot machen. Eisentür ist okay, Bilder nehmen wir mit. Und dann füllen wir einfach mal noch mit Leder. Hey, sehr schön, Leute. Ah, ich sollte sie vielleicht noch mitnehmen. Komm, brauche ich nicht. Ich nehme mal noch ein Drittel mit, falls sie jetzt verrecken. Ich weiss ja nie. Blocks parat, dass ich grad kann untürmeln. Oh nein. Okay, der letzte Turm lasse ich halt. Brauchen wir nicht mehr. Ich verpiss mich möglichst schnell von da weg. Ich will nie mehr da hin, das war jetzt so schlimm gewesen. So schlimm. Nein. Nein. Nein, hab ich gesagt. God damn it. Ay, Dios mío. Mamma mia. Kraut und Rüben, was auch immer. We did it! Okay. Okay. Ah, so geil, so geil. 1, 2, 3, 4. Und das ist nur Reserve. Ach, so geil. Also, ich lagere mal alles ein und melde mich dann grad wieder. So, ich Habe alles eingelagert, habe mein wichtigstes Zeug mitgenommen. Und ich würde sagen, wir gehen mal zu der Intersection Number 2. Die drei Wolle haben wir. Das Victory Monument still not seen, but ah, es ist nur eine Frage von der Zeit, bis wir dort herkommen. Ah, ich muss sonst meine Knödel knacksen wieder mal. So. Ach, jetzt geht gerade die Sonne unter. Blöd. Ja, dann statten wir doch unserem Häuschen nochmal einen Besuch ab. Gehen dort ein bisschen übernachten. Können unseren Spawn gerade setzen. Zwar ist das eine gute Idee, wenn mein Lager dort oben ist. I don't know. Auf jeden Fall ist es mir da zu dunkel, falls ich eben wieder mal in der Nacht ankomme. So. Mein Häusli. Ja, Slime. Da können wir dann immer noch Bücher machen, wenn wir wirklich brauchen. Ich hoffe, ich finde bald ein Enchantment Table. Du gehst weg, ja. Hä, was ist denn da passiert? Wächst das Zeug? Nein, es wächst nicht. Das ist Scheissdreck, ich habe kein Wasser. Ah, wisst ihr was? Dann gehen wir einfach weiter, komm. Ich muss die Gleise finden. Ich muss die Gleise finden. Oh nein, du lass mich sein. Auch ihr blöde Spinne. Und ich sterbe jetzt dann grad gleich. Ich muss rasch etwas essen. Und ich bin jetzt tot. Bäh, ich mag nicht mehr Leute. Ich mache Pause. Bis nächstes Mal.